Hallo und herzlich willkommen zurück zur nächsten Tür. Wir spielen ein traditionelles Weihnachtssied und unser Traditionsbewusstsein verlangt danach, dass wir das auch schön traditionell darbieten. Marcel mit irgendwelchen Doppelseitengedöns auf dem E-Bass, ein klassischer A-Gitarrenhaltung. Fred wird eine schöne zweite Stimme dazu lustsäusern. Aaron ist eigentlich in Wester-Liedermacher-Manier fast überflüssig, aber er spielt trotzdem mit, weil er da ist und weil er es kann und ja, den Rest werden wir dann... Der Rest wird sich im Laufe des ausverkauften Konzerts von selbst erklären. Es gibt eine Mr. Bean-Weihnachtssketch, die Szene, in der Mr. Bean das Weihnachtslied mitsingen soll, in der Kirche, aber den Text nicht kann, außer die Passage bei Halleluja, Halleluja, Halleluja. Und das ist eine kleine Mr. Bean-Reminiszenz, werden wir dann in der zweiten Strophe darbieten. Aber wir sagen nicht wo. Stillde Nacht, heilige Nacht, alles schläft und einsam wacht, nur das traute hochheilige Paar. Oller Knabe im lockigen Mann, schlaf in himmlischer Ruhe, schlaf in himmlischer Ruhe. Stöhne Nacht, heilige Nacht, wird ein März kundgemacht durch der Engel, Halleluja. Töntes Laut von fern und nah, Christ der Retter ist da. Christ der Retter ist da. Fangmodus. Stöhne Nacht, heilige Nacht, Gottes Sohn, Obelach, lieb aus deinem göttlichen Mund, Christ der Retter ist da und schlägt die rettende Sturt, Christ in deiner Geburt, Christ in deiner Geburt. Stöhne Nacht, heilige Nacht, alles schläft einsam wacht, nur das traute hochheilige Paar. Oller Knabe im lockigen Mann, schlaf in himmlischer Ruhe, schlaf in himmlischer Ruhe. Wie zu erwarten, schickt uns eine Mail an info-at-nobber-de-nows.de. Unter allen, die tatsächlich alle vier Filmzitate erraten, verlosen wir wie gewohnt irgendwas. Und wenn ihr denn in vielen Jahren sterbend in eurem Bett liegt, wärt ihr dann nicht bereit, jede Stunde einzutauschen, von heute bis auf jeden Tag, um nur ein Mal nur, ein einziges Mal nur, wieder hier stehen zu dürfen, um unseren Feinden zu zurufen, ja, sie mögen uns das Leben nehmen, aber niemals nehmen sie uns unsere Freiheit. Mein Name ist Lose. Ich bin Shopping hier. Der Pfad der Rechten war, ist zu beiden Seiten gesäumt mit Frefeleien und Selbstsüchtigkeiten und der Tyrannei böser Männer. Gesegnet seid ihr, wa? Der im Namen der Barmherzigkeit und des Juden Willens die Schwachen durch das Tal der Dunkelheit geleitet, ne? Der ist es, der wahre Hüter seines Bruders und der Retter des verlorenen Kindes. Und da steht weiter, ich will große Rachetaten an denen vollführen, ne? Die da suchen, meine Brüder zu vergiften und zu vernichten. Und mit Grimm werde ich sie strafen, wa? Dass sie erfahren sollen. Ich sei der Herr, wenn ich meine Rache an ihnen vollstreckt habe. Der schwarze Ritter triumphiert immer. Komm schon, ich schlachte dich zusammen. Also gut, anyone's of Unentschieden. In part nobody knows, schickt einfach aus welchen Filmen das jeweilige Zidat kommt und wir wünschen viel Erfolg. Bis, Dentergaard. Bis, Dentergaard.